Okay, Leit, wir san zruck im Hause Huber. Un es schaut so winterlich aus. Wow. Jetzt moan ich, kummt bald de Winter, ha? Wie schaut denn unten aus? Ja, schau, de Sio, der is immer noch da. Mein außerirdischer Besucher. Hubertus, geh mol her da. Jetzt tun mer e bissel rumschmusen, gell? Was sagt er? Eine feste Beziehung. Her damit. Eine Beziehung mit einem Außerirdischen. Das geht schon mal. Oh Gott, die trauern immer noch. 2 Tag lang noch, gell? Scheißdreck. Das heißt ewiges Geheule. Die Carla, ja, was tut denn die? Ja, wart einmal. Die soll doch kochen, gell? Das moan ich, is gscheiter. Ja, sag mal, da fliegen die Fetzen unten. Unten im Wohnzimmer. Sasahani. Wie schaut denn aus? Und? Sie mag, gell? Jawohl. Und möcht die heiraten? Da bist du narrisch. Und? Und, das gefällt ihr, jawohl. Läuft das? Sie ist auf die Erde gekommen und hat ihr Glück gefunden. Und da ist der Altmeister. Die Rückkehr des Quoll. Frisch verlobt. Nicht, dass so schnell geht das. Hochzeit im kleinen Kreis feiern. Ja, das auch noch. Geht aber schnell, gell? Ja gut, Lenny erst in 5 Minuten geheiratet, gell? So schnell geht das. Was möcht er? Scheiße, muss in die Arbeit. Und sie bringt noch 2900 Simoleons mit. Das passt schon. Ja, so mit dem Mikey, der singt schon wieder. Ja, kein Wunder. Der liegt in der Badwanne. Hey, sag mal, Karl, treibst du den ganzen Tag? Also rumgeistern. Fernseh schauen, gell? Typisch. Das hat er zu Lebzeiten schon gern gemacht. Oh, zu wenig soziale Kontakte, ha? Ja gut, jetzt haben wir auf jeden Fall eins mehr, gell? Scheiße, jetzt hab ich schon sieben. Ich hab meine, brauch ich bald ein größeres Haus. Was hat die Blair Geburtstag? Du spinnst doch, hä? Die Blair hat Geburtstag. So, wie schaut denn die aus? Was, nach China begeben? Nein. Eigentlich wollt ich nach China gehen, aber ich hab keine Lust drauf. Der Seehase, nein. Ja, genau so. Nein. Hey Mikey, warte mal. Da gibt's was zum Essen. Hey, sag mal, Hubertus, wolltest du nicht in die Arbeit fahren, hä? Wie schaut denn aus? Ach so, der hat frei, schön. Flitterwochen. Jawohl. Ja, sag mal, der Hubertus. Der braucht doch jetzt ein Doppelbett, oder? Pass auf, ganz einfach. Die Carla schlaft da drin, oder? Ja, was tun Sie da? Mein Gott, die Uschi, die heult grad noch. Ach so, das war die Blair. Scheiße. Die schauen sich ziemlich ähnlich, gell? Muss ich zugeben. Ich sag mal, die hat doch Geburtstag gehabt, oder? Kann das sein? Ja, gut. 1 Grad hat's draußen, schön. Und sie tut schwimmen. Nein, wer ist das? Ach so, die Carla ist das. Ich hab zu viele Weiber im Haus, gell? Ich kenn mich nimmer aus. So, mal das Ding da. Im Fall der Fälle braucht das keiner mehr, oder? Ich tu's mal weg. Ah, nix. Carla, antreten. Zum Schaufeln. Und der Mikey möcht Enkelkinder. Ja, das auch noch. Wer war's? Sie da, ha? Sag einmal, mein Marsmensch, was kann denn der? Was hat der? Gehirnleistung. Der muss doch nicht schlafen, ha? Ein arbeitsloser Außerirdischer. Ja, praktisch. Aber, oh, Logik perfektioniert. Geschicklichkeit. Und der Lebenswunsch ist eine Fünf-Sterne-Köchin. Okay, pass auf. Das heißt, die braucht einen Job als Köchin. Die Wetterdaten, nein. Wie schaut denn aus mit der Traumkarriere, ha? Ja, sag mal, die Barbara schön, die stinkt. Oh gut, mein Wunsch erhört. Der faule Apfel. Befrage Lisa Bunch. Was ist denn da los? Es geistert. Ah, der Karl, typisch. Wer sonst, gell? Stylistin. Innenarchitektin. Nein. Die soll doch kochen, gell? Ja, pass auf, Bildung. Militär. In der Politik. Ja, mehr nicht, oder was? Ja, scheiße. Was tu ich jetzt? Oh, da gehen wir in die Politik, ha? Ist ja wurscht. Ich mein, Logik hat's ja genug, um dass er lernen kann. Das geht schon. Befrage Peter Landgraf, ja, der auch noch. Der kriminelle Landgraf, gell? Der hat bestimmt Dreck am Stecken. Ja, wo wohnt er, der Peter? Da drin. Ach, da is er daheim. Im Fitnessstudio, der kriminelle Hund. Ruhala. Shamo. Stima. Ja, der Fei Long. Sag einmal. Seniorentreffen oder was? Hey, wart einmal, du. Landgraf, geh mal her da. Ich brauch deine Informationen. Zur Not schlag ich da außer. Fipsi Mu. Zart. Zartaduni. Sagt er, der hört nix. Also muss er fühlen, gell? Der falsche Hund, der. Ja gut, das sind halt die Methoden eines bayerischen Ermittlers, gell? Sammle Informationen von drei Sims. Aber erstmal einen Drink, gell? Einen schnellen Drink. Ach so, jetzt hat er sich fotografieren lassen, schön. Der schlagt ihn zusammen und dann braucht er noch ein Foto von ihm. Na gut. Es war mir eine Ehre, hä? Der Hubertus pennt. Der Domingo, ja, was tut denn der? Meine männliche Putzfrau, gell? Was tut er? Biologisch abzapfen. Was heißt denn das? Domingo, antreten. Schau mal, wer knurrt denn da? Sieh doch. Domingo, bleib mal da. Der Trottel, hä? Oh. Oh, Fleeb! Für was war das gut, hä? Nurg, Weecha, Bargu. Was? Beleidigung? Du reißt dich zusammen, gell? Domingo, da bleiben. Ooh, JB Idlog. Sag mal, is er sauer oder was? Nee, gut, oder? Schau da noch. Goo, Bardazen, Goozle. Ja, sag mal, der besonders nett is er net, gell? Ja, meine tut bald pulverisieren. Wow. Was is der? Charismatisch? Das glaub ich net. Der is unverschämt. Ein typischer Domingo. Was treibt denn er? Er steht nackert im Bad. Und der Ian, schön. Mein Verfolger. Moment, brauch Informationen. Weil er grad da is, gell? Ach, da sind noch mehrere da. Ja, praktisch. Ian. Nein, bleib mal da. Geht rein. Der Mikey, der is drin. Das checkt er noch net, gell? Was tut denn der? Der Fei Long, geh her da. Ja, Mikey, wie schaut denn aus? Geh mal rein. So, Manni trifft ihn noch der Schlag. Ja, bitte, der Fei Long. Weebs. Wo schaut denn die aus? Die hat doch Tautschuh. Sibi Ramba. Nabatini. Madison, do bleiben. Die is die nächste. Und die Liane lang. Der Domingo, was möcht der? Eine Verabredung, so mal. Der Schlawiner. Ich mein, der Domingo is doch der Putzsklave. Befrage Connor. Okay.